Sali zusammen und herzlich willkommen zu dem kleinen, wahrscheinlich letzten Video. Und das kommt jetzt. Ich wünsche euch viel Spaß dabei und ihr könnt mir gerne dann auch auf Twitch folgen mit dem Link unten in der Videobeschreibung und natürlich ist auch der Malo unten in der Videobeschreibung verlinkt. Also könnt ihr auch gerne auschecken, abonnieren und ihr wisst Bescheid, wie es geht. Und ja, viel Spaß mit dem Video und man sieht sich. Ciao! Muss ich patentieren lassen. Und somit herzlich willkommen wieder angeläutet. Sprachen lernen, Babbel. Und somit herzlich willkommen und hallo zu meinem wahrscheinlich letzten Video auf diesem Kanal. Warum und wieso, das erkläre ich dann ganz am Schluss, für das müsst ihr euch schon das ganze Video gönnen. Ich bin wieder mal unterwegs mit dem Pedro. Hallo Pedro! Und die Sonne geht schon langsam unter. Ich weiß nicht, ob man das sieht, aber sie ist auf jeden Fall noch oben und das ist sehr, sehr grusig, weil das bin ich mir so gar nicht gewöhnt. Tageslicht ist einfach nicht so meins. Wie man an meiner Hautfarbe und an meinem Gesicht erkennt, so, ich bin einfach nicht so gemacht für das Tageslicht. Ja, wir haben ein bisschen Böckchen geladen, wir haben Material geladen, wir sind jetzt unterwegs Richtung Wallis und haben dort hinten Disco Party Party Hard mit dem Peter Wackel. Aber Scheiße! Liebe geht raus an dieser Stelle, moin Peter. Gestern, vorgestern oder so, haben sie jetzt rausgehauen, dass sie jetzt im Kanton Bern noch eine Maskenpflicht einführen. Ich sage nichts dazu. Ich sage einfach nichts dazu. Inwiefern mich das Ganze wird beeinflussen, muss ich glaube auch nicht weiter darauf eingehen. Ich bin gespannt, wo das Ganze noch herführt. Das sage ich jetzt auch schon seit 6 Monaten. Nein, Angst und Geld habe ich keine. Auf jeden Fall, bleibt gesund und schön, dass ihr wieder eingeschaltet. Let's go! Ab ins Wallis! Puh! So, nächste Station erreicht, Autozug, Basler voran, Grüße gehen raus, Malo. Malo, lauf durch die Maps grad, alles easy, meine Gegner sind viel schlechter. Ich bin immer noch komplett am Arsch, weil ja, den Vlog eigentlich schon gestern anfangen. Ich habe es wieder mal voll verpeilt. Gestern haben wir Donnerstag gehabt, heute haben wir Freitag dementsprechend. Gestern Donnerstag Party im Soho, Bretsch voll und der Club auch. Und warum sie das genau erzählen, weiss ich nicht. Auf jeden Fall fährt jetzt der Autozug los und wir sind so hot, dass die Scheiben anlaufen. Sieht man das? Man sieht es gar nicht. Da bin ich dir natürlich sehr dankbar. Ja, das ist keine Frage eigentlich, aber ich werde ein bisschen erzählen über mich, also was das so mich betrifft. Ich bin, sicher mal, also was ich kann sagen, ich bin 19, komme aus dem Aargau. Wir haben mal eigentlich noch so lange gesterbt. Sehr, sehr geil. Das ist irgendwie, also komisch, hat einfach ein Loch gehabt. Also, ja, Arsch, oder? Aber die sind mega geil. Also, wie gesagt, mit diesen langen Stäben haben wir auf uns geschossen. Und also das war schon speziell gewesen. Ich habe jetzt eigentlich gefilmt, also, als ich abgesäckelt bin, bin ich auf den Ausschaltknopf gekommen von der Kamera und ja, der hat es abgebrochen. Und dann haben wir nur noch gesehen, wie ich weggesäckelt bin, mehr nicht. Und dann sage ich mal, bis dann, schönen Ciao! So, angekommen. Ausser Atem. Oh, wir sind jetzt so hoch in den Bergen, da zu grächen. Da ist die Luft ein bisschen dünner. Nein, ich habe jetzt das ganze Zeug da reingedreht. Da alles blablabla. Ich stelle jetzt da mal die Bühne auf. Wir haben heute noch Ballermann-Star Peter Wackel ist am Start heute. Und das ist der Club, ich weiß nicht, ob ich den im letzten Video mal gezeigt habe, also wäre eigentlich noch grösser, wäre hier ging es noch weiter, hier ging es noch weiter, hier ging es noch weiter, also beziehungsweise das ist Backstage hinten dran. Aufgrund der aktuellen Situation, also da hinten geht es noch um Ecken, ist das alles ein bisschen kleiner heute, beziehungsweise im Moment, die letzten paar Monate. Ich zeige euch jetzt mal den kleinen, aber gemütlichen Backstage. Wenn man Licht finden wäre noch geiler. Hier vielleicht. Nein. Ja gut, Licht, schwierig. Geil. Ja. Auf jeden Fall. Geh jetzt mal aufs WC, ne? Stelle ich den mal auf und mache ein bisschen Soundcheck. Let's go. Ja, sa, 1, 2, so. Monitoring steht auf dieser Seite, auf dieser Seite. DJ-Pult steht, Mikrofon funktioniert. So, egal wo ich bin. Ha! Uhu! Check, check, 1, 2, ha! Kuckucks! Ja. Jetzt warten wir eigentlich nur noch auf den Wackelpeschen und dann kann es losgehen. Ha! Aber zuerst würde ich sagen, Paddelklammer ist noch eine Pizza, oder? Safe. Okay, let's go. Ich bin jetzt zu essen geholt, eine Flasche Cola, ich weiß nicht, warum ich das genau mache, aber ich probiere eigentlich mitzunehmen, oder? Was? Was? Bei mir jetzt gegeben Pizza Fungi und bei ihm jetzt gegeben Pizza Prosciutto. Prosciutto. So, ja, keiner kann man mir noch verstehen. Ich kann eigentlich auch die Musik ein bisschen leisiger machen. Wir haben angefangen, es ist mittlerweile 10 Uhr und jetzt laufen wir, dass ein bisschen Leute kommen und dann geht's los. Ich hoffe, ich kann euch ein bisschen etwas zeigen. Let's go! Ja! Ole, ole! Und schalala! Aber scheiß drauf! Weil du Familia! Das war schon sehr schön! Ole, ole! Und schalala! Und wir hüpfen! Aber scheiß drauf! Alles zweimal im Jahr! Ole, ole! Und schalala! Ihr seid schon geil! Aber scheiß drauf! La, la, yo! La, yo! La, yo! Gleich in der Nacht, von Freitag auf Montag, gleich drei Tage wach, oder einfach im Koma, und ich denk dir so eine Scheiße. So, das ist es. Adina, komm schnell. Nein, jetzt ist er noch am Ernst da. So, da, wie ist das gesehen da mit dem Wackelpeter? Wackeldackel? Mit dem Wackelpeter. Super ist es. Super ist es, wunderbar. Wir haben jetzt mittlerweile irgendwie morgen um 5 Uhr, machen uns jetzt auf den Weg Richtung Heimat und let's go. So, auf dem Weg heim. Noch müssen tanken, beziehungsweise in 5 Minuten tut der Lader auf. Jetzt warten wir noch schnell 5 Minuten. Dann ist 6 Uhr und dann können wir ein bisschen geile Gipfel reinfräsen. Und was macht man in dieser Zeit, wenn man muss warten muss, morgen um 6 Uhr? Genau, Scheiben putzen und auf dem Handy rumdrücken. Ah, ja, Hunger. Aber gut, mache ich das. Ja. Es ist noch schwierig zu filmen gleichzeitig und auf die Scheibe zu schauen. Ja, es kommt gut, es kommt gut, es kommt gut. So, mach den huren Laden auf, ich habe Hunger. Weitere Sachen, die man machen kann, morgen um 6 Uhr irgendwo im Wallis an der Tankstelle. Ein Reifendruck. Und wenn der jetzt nicht auftut, dann mache ich noch einen ganzen Service. Juhu, es hat geklappt, das hat offen. So, liebe Leute, Essen wäre eingekauft. Mit Hunger gehen einkaufen ist nie eine gute Idee. Ich habe den halben Laden leer gekauft. Ja. Und wisst ihr, was? Es ist einfach so genau meine Art von Humor. Du tust das Auto aufpumpen, hast ein bisschen schwarze Finger, fragst, ob du hurti auf das WC kannst hängen, weil es hat ja fast an jeder Tankstelle ein WC. Und dann bekommst du einen Schlüssel in die Hand gedrückt, wo so ein grosses Plastikding dran ist, wo ja jeder in die Finger nimmt, oder? Der gleiche Schlüssel. Bevor er ihn in die Finger genommen hat, hat er vorher noch den anderen in die Finger genommen. Und jetzt nach mir hat er noch den Pedal in die Finger genommen, den Schlüssel. Und dann gehst du auf das WC, lenkst die Türen an, innen, aussen, gespliessest, Wasserhähne, blablabla, müssen wir alles gar nicht drüber reden. Und das Geilste ist dann, hat es nicht einmal Seife für die Hände zu waschen. Aber Hauptsache eine Maske musst du auf dem Gring haben. Raus dort. Ja, geradeaus am besten. Nein, das ist genau mein Humor. Rechts, gell? Links. Dort ist keine Straße, Pedro. Ah ja, hast du gesehen? Ja, da musst du schauen. Nein, jedem gleich scheiß Schlüssel in die Finger geben, nicht mal Seife auf dem WC. Sag jetzt nicht, welche Firma es ist da. Sag jetzt nicht, welche Firma. Mann, putzt mal das WC und tut mal Seifen auffüllen und mal desinfizieren. Und sonst musst du einfach hören mit so Gugus da. Das ist Gugus. Gugus gsi, Gugus geblieben. Ja. So, warum fange ich morgen um 6 Uhr über das an zu reden? Ja, weiter geht's, jetzt sieht man eh nicht mehr. Peace, ich jetzt. Die Uhr schlägt 6:34 Uhr morgens im Wallis. Und der Patrick raucht das Zigarettchen. An meiner Scheibe steht immer noch Kassel. Warum? Wir werden es nie erfahren. Langsam bin ich müde. Ich weiß nicht, ob man es merkt im Video. Badu. Bah! Und die anderen Leute denken, das ist komplett behindert, Mann. Ja, wir sind im Auto verladen und warten auf den Zug. Wir haben ihn mal wieder souverän verpasst, wie könnte es anders sein? Ich muss euch dann auch noch eine Antwort geben, warum das hier auch das letzte Video auf diesem Kanal ist. Aber das mache ich später, dann müsst ihr noch ein bisschen weiter schauen. Weil es geht einfach morgen noch mal weiter. Das wird auch ein riesengroßer Vlog. Oh, dann nein, sollte aufhören Film. Komm, sag, erzähl du ein bisschen etwas. Ja, was soll ich erzählen? Nein, ja, zum Beispiel die WhatsApp-Kontakte zeigen ist immer gut im Internet. Das machst du super. Richtiger Profi. Richtiger Profi. Ja, der Abend war sehr gut gewesen. Die Mutter hat es sehr gut gemacht. Ja. Er lügt. Wie hast du den Wackelpeter gefunden? Ja, ich habe nicht viel davon gesehen, aber es hat sich gut angelöst. Gehört. Sprachen lernen, Bubble. Weißt du, er fährt! Hast du gesoffen, Alter? Nein, ich bin nur ganz wenig müde. Ja, aber mir nimmt man den Ausweis, so hat mal gesagt, er fährt. Bevor ich auf die andere Strassenseite. Er fährt 60 im 100er und umgekehrt. Aber sagt es ihm nicht, wenn ihr das seht, dann habe ich es überlebt. Bin ich gefahren, Auto machen so. Ja, dort hat es einen Camper, schaut mal. Ah, ich bin so froh, wenn ich wieder fahren kann, Mann. Nächste Woche, wenn alles klappt. Nächste Woche sollte ich wieder fahren können. Und dann nehme ich meinen Camper auf und davon. Ah nein, das Corona-Time, Baby, ich kann gar nie mehr. Weil weder Money noch sind die Grenzen irgendwie. Mal gut, nein, ist ja mittlerweile alles wieder Risiko. Ach komm. F*** my life. So, jetzt haben wir schon wieder irgendwie. Oh, 3 Minuten. Das schaut keine Sau. Wer schaut das? Wenn du das schaust, bist du ein geiler Sieg. Ciao. Meine Damen und Herren, wir schreiben 6:43 Uhr. Wir stehen immer noch in Koppenstein im Wartebereich. 43. Auf meinem Handy ist 46. Im Wartebereich des Autoverlads Koppenstein Kandersteg der BLS Bern-Lötschberg Simplon. Ist wahr? Das ist 36. Also wenn das irgendjemand verstanden hat, was der Typ jetzt gesagt hat, schreiben Sie Kommentare über das Bier aus. 36. So ein Aff. Oh. Schau mal, da hinten sind Boxen. Und der da boxt jetzt auch, wenn er nicht mal auf den Zug fährt, weil es geht jetzt los! Und gib ihm! Vollgas! Handbremskehre auf den Zug! Ja, wir schauen links, rechts. Oh Gott, das ist einer, der mich böse an. Hallo! So, wir schauen, ob der Patrick das kann. Das kann ja alle ganz Internet, kannst schauen, wie der Patrick auf den Zug fährt. Oh, ich Scheiße jetzt. Ja, Vorsicht, Vorsicht. Klappt das so? Ja. Ja, gut, er macht das gut. So, wir können einfach das Loch. Das kann man falsch stellen. Siamo ciala, wieso stellt Musik ab, wenn ich Bora Bora will singen? Zugfahrt. Patrick. Ja. Das Video wird so dumm. Dann sind wir dort. Dann sind wir daheim. Noch lange nicht. Noch lange nicht. Oder warte, nein, es geht im Fall noch relativ schnell. Weißt du, was du machen musst, für einfach weit zu kumpen? In kurzer Zeit. Ja, du musst einfach so machen. Schau, jetzt musst du das genau hierher tun. Und dann machst du einfach. Ha! Wow! Jetzt ist schon über eine Stunde vergangen mit einem Schnipsen. Siehst du, so schnell kann es gehen. Und ja. Hell ist es jetzt auch los. Ganz verreckte Sache. Du. Nein, wir haben es geschafft. Wir sind wieder. Wir haben es geschafft, noch lange nicht. Aber schon ein Stück weiter. Wir sind jetzt im Grauholz und ich muss auf das WC und wir brauchen noch Sandwich und ich habe schon wieder Hunger. Und, So, Badu, wir haben es geschafft. Endlich. Beziehungsweise. Es regnet, jetzt sollten wir noch den Köder ausräumen da hinten. Kannst du mal klatschen? Ja, merci vielmal. Es hat schon besser. Jetzt ist da noch ein Kistchen drin. Und das nehme ich noch ganz zu mir heim. Wir müssen nämlich noch weiter, Badu. Wir haben es noch nicht geschafft. Und es regnet immer noch. Können wir nicht auswandern irgendwie so? Irgendwo her, wo es warm ist und nicht regnet. Keine Idee? Schreib sie in die Kommentare. So, Pedro. Irgendwann ist jede Reise zu Ende. Das ist ja so. Es muss jetzt länger. Darum, ja. Tschüss. Mach's gut. Tschüss. Guten Morgen! Morgen. Moin! Pedro ist ja Gegner da und Stinky ist jetzt so da. Hallo Stinky! Ja, hallo! Du musst ein bisschen, weißt, das ist mein letzter Vlog auf diesem Kanal. Du bist ein bisschen herzig für Klicks. Komm, mach ein Thumbnail. Du Sau! Ja, musst mich so anschnitzen jedes Mal. So. Jetzt sind wir noch der Stinky heim und der Pedro. Nein, umgekehrt. Ist egal. So, Pedro ist heim da. Heute 2-3 Minuten die Augen zu da und jetzt ist es wieder dunkel, wie man sieht. Und wir sind unterwegs an die nächste Party-Location. Nummer 3 an diesem Wochenende. Es geht ab auf Sissach im wunderschönen Basuland. Ich weiss gar nicht, muss ich dort irgendwie muss ich Maske haben während dem Auflegen oder so? Wir werden es merken. Gehen wir mal schauen. Ich weiss auf jeden Fall, es ist eine Begrenzung von 100 Leuten. Und der Club tut da nur auf, wenn sie die 100 Leute von Anfang an irgendwie fix reservieren oder irgendwie so. Hat man nicht mehr regelmässig offen. Weil ich weiss noch, das war der Club, wo ich im Februar, Ende Februar, wo das Ganze angefangen hat, in der Fasnacht in Sissach. War es im März gewesen? 1. März, genau, 1. März, wo der ganze Brunzgagel da angefangen hat, wo ich die Schmier ist, den Laden zutun mit dem Abend. Ich muss mal schauen, vielleicht finde ich noch eine Insta-Story, dann blende ich das hier noch ein. Leben noch mehr verschwendet, als ihr sonst schon macht, wenn ihr das Video schaut. Und ja, gehen wir mal schauen. Ich habe den Club zu, da tue ich noch wieder auf. Ha, let's go! So, angekommen im wunderschönen Sissach vor dem Club 55. Boah, Energie langsam am Arsch. Aber heute packen wir auch noch und dann habe ich ja eh das Gefühl, wird es ein bisschen ruhiger die nächsten paar Wochen. Weiter. Gut, gehen wir schauen. Let's go. So, meine Damen und Herren, wir sind angekommen im Club 55, wie man sieht, ja, aufbauen. Ich muss aufpassen wegen Copyright, Copyright, Copyright. Das sieht so aus und wir warten jetzt, dass es Leute geht. Let's go! Malu, lauf durch die Maps grad. Alles easy, meine Gegner sind viel schlechter. Werf ne Semtex und ich bringe es zu Ende. Meine Statistik macht dir riesengroße Ängste. Malu, lauf durch die Maps grad. Alles easy, meine Gegner sind viel schlechter. Werf ne Semtex und bringe es zu Ende. Meine Statistik macht dir riesengroße Ängste. Ich bin Schweizer, komm, wir legen uns nicht an. Kann es sehen, dass... Warum war jetzt das blau gewesen? Ja, Item. Auf jeden Fall bin ich jetzt schon fast wieder daheim. Ich hoffe, ich konnte etwas filmen. Es hat halt einfach ein... Ja, 100 Leute in einem Club, der ausgelegt ist für irgendwie 5, 6, 700, sieht halt einfach scheiße aus. Dementsprechend, merci Licht. Dementsprechend habe ich wahrscheinlich nicht viel gefilmt oder nicht viel ins Video reingenommen, weil entweder ist es voll abgegangen und die Leute am Tanzen und vergiss es, dass du noch filmen sollst, oder wenn ich gefilmt habe, sind die Leute nicht am Abgehen gewesen, oder dann sieht es einfach leer aus. Ja. So viel da dazu. Auf jeden Fall haben wir jetzt mittlerweile 5:50 am Morgen. Da winkt jemand. Was, der blöde Hund kommt nicht? Wir müssen den Hunger mal abholen und ich bin barfuß, darum ist Jeffy da rein, bei meinen Eltern. Ich muss jetzt wirklich barfuß raus, weißt du, ich halt. Ja gut, 6 Uhr am Morgen, 3 Grad und ich gehe jetzt barfuß raus. So, back im Auto, jetzt mit Hunger. Wegen der bin ich jetzt komplett draus gefallen, was ich eigentlich sagen wollte. Ja, keine Ahnung. Aber wir haben 6 Uhr am Morgen. Ja, Prost, jetzt Korps ist noch. Ist das ernst? Wegen dir habe ich jetzt kalte Füße und weiss nicht mehr, was ich den Leuten habe erzählen wollte. Ja, item. Auf jeden Fall, ich glaube, ja genau, ich sollte ja noch auflösen, warum es das letzte Video auf meinem Kanal ist. Aber das mache ich morgen. Ich mache jetzt nicht mehr, ich gehe jetzt liegen. Ja, zuerst fressen, genau, richtig fressen. Keira muss ein bisschen herzig tun für die Likes, komm, tu noch ein bisschen herzig für die Likes. Keira! Guten Morgen, Timo! Ja, wunderschönen guten Morgen, Timo. Wir haben ein paar Tage später und ich hocke draussen in meinem Garten, für dass ihr mal seht, was ein DJ unter der Woche so treibt. Extra noch für den Kassel Finken montiert. Nein, Spass beiseite. Ich bin euch noch eine kleine Antwort schuldig. Ich hoffe, man hört mich mit dem ganzen Verkehr und dem Wind. Und zwar ist das hier effektiv das letzte Video auf diesem YouTube-Kanal. Und zwar aus folgendem Grund. Ich habe, seit ich angefangen habe, Wind, vielleicht ist hier ein bisschen besser im Busch. Ja, seit ich angefangen habe mit dem ganzen Vlogging und Gaming und Zeug und Geschichte, ich habe immer schon eigentlich vor, auf einem anderen Kanal das Ganze zu machen. Ich habe nämlich vom 2013 noch einen alten YouTube-Channel. Bin aber dort nicht mehr reingekommen. Ich hatte kein Passwort mehr, ich habe die E-Mail-Adresse nicht mehr gewusst. Einfach, ja. Und der grosse Unterschied ist, das habe ich jetzt alles geschafft, ich konnte mit Google schauen, hin und her und blablabla. Und der grosse Unterschied ist zu diesem Kanal hier, dort bin ich schon monetarisiert, beziehungsweise wäre ich mal gesehen. Ob ich es immer noch bin oder nicht, werde ich dann merken. Ich komme auf jeden Fall jetzt wieder rein, habe alles können ändern, habe die alten Videos von 2013 können draufschmeissen, also beziehungsweise habe ich alles auf privat gestellt. Und ja, wir zügeln jetzt auf diesen Kanal. Das heisst, auf dem hier wird wahrscheinlich kein weiteres Video mehr kommen. Es ist nicht irgendwie aus Geldgeilheit oder weiss nicht was. Es ist einfach aus dem Grund, dass es in dieser Zeit jetzt, sage es wie es ist, ich bin angewiesen auf jedes Fränkchen, das ich irgendwie machen kann. Und ich glaube, für euch macht es nicht grossen Unterschied, ob ihr jetzt die Videos auf diesem Kanal hier schaut oder auf dem anderen, wo ich noch ein paar Rappen, und ja, wir reden wahrscheinlich wirklich von Rappen, noch ein paar Rappen damit kann verdienen und kann Werbung schalten. Dementsprechend, ja, ist ein Versuch. Wenn es nicht klappt, dann kommen wir wieder auf den da, dann ist es mir auch egal. Wir schauen, was passiert. Ich will das Ganze gerne mal testen. Und es wäre auch cool, wenn ihr jetzt alle den neuen Kanal abonniert. Da habe ich hier irgendwo, oder beziehungsweise in der Videobeschreibung verlinkt. Heisst auch genau gleich, einfach Timo G. Und was soll ich noch sagen? Ja, wäre cool, wenn ihr dort alle ein Abo dort lasst. Ich hoffe, der letzte Vlog auf diesem Kanal hat euch gefallen. Ja, es sind schwierige Zeiten im Moment und da muss man ein bisschen schauen, wo man bleibt. Und ich probiere auch wieder ein bisschen aktiver zu sein, weil, wie gesagt, ich habe noch 2, 3 Projekte, die ich jetzt lange rausgezögert habe, weil ich nicht gewusst habe, ob es klappt mit dem alten, neuen Kanal oder nicht. Und dementsprechend ist das alles noch in der Pipeline und kommt jetzt auf dem neuen Kanal. Es wird auch wieder Gaming kommen, es werden wieder Streams kommen auf Twitch und so weiter und so fort. Geht alles ein bisschen Gugus. An dieser Stelle geht es auschecken. Timo G, der neue Kanal. Was? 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 Da gehe ich grad schauen, Mann. Merci für euren Support bis dahin. Merci viel mal. Würde mich auch freuen, wenn ihr weiterhin dabei seid. Es bleibt alles beim Alten, nur der Kanal wechselt. Also für euch wechselt eigentlich gar nichts. Ew. Das wär's gewesen. Und ich sage #merci auch. Und die Leute schauen mich schon blöd an, warum sie da im Garten hocken und mit einer Kamera reden. Aber so ist das, gell? Liebe geht raus an Kastel und an Malo an dieser Stelle. Also, Liebe geht raus für euch alle. So, jetzt habe ich schon wieder 5 Minuten geleiert. Oh mein Gott, ich muss wieder die Hälfte rausschneiden. Macht's gut, habt Sorge, schaut zu euch, schaut dem neuen Kanal vorbei. Da kommt gleich neues Zeug und bleibt gesund. Bis gleich, Timo G. Ciao. Und das sag ich mal, bis dann, schöner, ciao!